Was machst du denn da draußen in der Kälte? Suchst du etwa auch den Weihnachtsmann? Der ist doch gerade mal unterwegs. Der muss doch noch viele Geschenke verteilen. Komm und setz dich erstmal hin und wärm dich erstmal hier in der guten Bude auf. Ich erzähle dir in der Zwischenzeit eine Geschichte. Der Weihnachtsmann wird dann bestimmt schon bei dir zu Hause sein. Es waren einmal drei kleine Partyschweine. Die lebten noch zu Hause bei ihrer Mutter im Wald. Und die war mal wieder unterwegs. Ja, Hey Brüder, wollen wir mal eine Party machen? Ich weiß nicht, letztes Mal gab's doch Ärger. Egal, ja, Party. Komm, lass Party machen. Ich hab den Jungs doch gesagt, es ist Partyverbot. Na wartet, jetzt gibt's Ärger. Jungs, macht die Musik leise. Seht mal nur, wie es hier aussieht. Ist ja ein Saustall. Morgen zieht ihr mir aus, damit das hier mal ein Ende habt. Ihr seid alt genug. Hä? Tschüss. Mensch, wie immer schnell hier die Nacht vergeht. Also machten sich die drei kleinen Partyschweinchen auf den Weg und suchten sich die Baumaterial für ihre neuen Eigenheime. Das Ganze hat ganz schön lange gedauert, da sie natürlich den ganzen Wald durchkämpften, um das beste Material zu finden. Aber nach einer Weile sah der älteste Bruder: Brüder, guckt mal, da, Materialien für uns. Das reicht sogar für uns drei. Jeder nimmt sich was. Der Älteste ging natürlich gleich zuerst hin und nahm sich das Stroh. Denn aus dem Stroh bastelte er sich seine kleine Hütte ganz geschwind. Schon nach einer halben Stunde stand die gute Hütte und er konnte dann einziehen. So, Brüder, ich ziehe jetzt ein und mach schon Party! Gleich darauf der Zweitälteste nahm sich dann natürlich das Holz. Aus Holz kann man eine gute, solide Hütte bauen. Selbst er, wo er ein bisschen solides Material genommen hat, brauchte so um die eine Stunde und dann war seine Hütte auch fertig. So, jetzt mach ich auch Party. Zum Schluss nahm sich noch der Jüngste natürlich das übrig gebliebene Steinmaterial, um seine Hütte fertig zu bauen. Naja, besser als nix. Aber er brauchte viel länger, und zwar fast den ganzen Tag, um seine Hütte fertig zu bauen. Aber es machte ihm nichts, denn er wusste, am Ende hat er eine solide Steinhütte. So, jetzt mache ich auch Party, wie meine Brüder. Und so feierten unsere drei kleinen Schweinchen denn den ganzen lieben langen Tag bis in die Nacht hinein und dann natürlich bis zum nächsten anstehenden Tag. Und so laut, dass man das Ganze durch den ganzen Wald gehört hatte. Und dabei bemerkte es auch ein großer, majestätischer Wolf. Puh, nein, nicht der da, der andere. Geh mal mit der Kamera rüber. Na, noch ein bisschen, noch ein bisschen, noch ein Stück. Ah, da ist er ja. Der Disco-Wolf liebte Musik über alles. Aber noch mehr liebte er Schweinchen. Als er denn so langsam diese Musik und den Schweinegeruch in der Nase verspürte, konnte er nicht anders und machte sich auf, um der Musik zu folgen. Denn er ist ja natürlich Disco-Wolf. Oh yeah. Liebe Schweine, lass mich rein. Was hust dich und pust dich dein Haus ganz klein? Aber das Schwein hörte ihn nicht, denn es feierte ganz laut und wild noch Party. Und dadurch war der Wolf natürlich entsetzt. Er holte tief Luft und wollte das Haus vom kleinen Schweinchen wegpusten. Und dabei hustete er dann und
hustete er. Somit das Haus weg war. Und das kleine Schweinchen war entsetzt. Der Wolf, der war da. Und rannte schnell weg zu seinen Brüdern. Brüder, hilft mir! Und Diske Wolf, so wie er ist, gemütlich hinterher, denn er sah ja, wo das Schweinchen hin wollte. Oh yeah! Na warte, dich hol ich ein. Bruder, lass mich rein. Oh yeah. Liebe Schweinchen, lass mich rein, sonst puste ich dein Haus ganz klein. Sagte der Disco-Wolf. Bruder, ein böser Wolf, der ist hinter mir her. Der hat mein Haus weggepustet und jetzt ist er auch hinter dir her. Hä? Der kommt hier nicht rein. Mein Haus ist aus Holz, das ist solide, nicht so wie deins. Naja, wenn du meinst. Und der Wolf holte tief Luft. Mehr Luft als beim ersten Haus und wollte natürlich auch dieses Haus wegpusten. Dabei hustete er und pustete er und das Haus flog weg. Die zwei kleinen Schweinchen waren entsetzt und rannten schnell weg zu ihren jüngsten Brüdern. So wie der Disco-Wolf ist, sieht er es und folgt ihm ganz gemütlich hinterher. Denn er ist natürlich Disco-Wolf und dabei ist die Ruhe bei ihm natürlich da. Oh yeah. Schnell zu unserem Bruder. Ja, los. Hoffentlich hat er noch den Schlüssel stecken lassen. Ja, Bruder, lass uns rein. Mich auch. Liebe Schwein, lass mich rein. Das wusste ich den Horst ganz klein. Bruder, der böse Wolf ist hinter uns her. Der will uns fressen und jetzt ist er auch hinter dir hier. Bruder, der böse Wolf, ja, das was er sagt, stimmt, das ist so. Keine Angst, Brüder. Der böse Wolf kommt hier nicht rein. Mein Haus ist aus Stein, das kriegt er nicht klein. Und der böse Wolf holte auch diesmal wieder Luft. Mehr Luft als bei den ersten zwei. Und holte Luft und dann hustete er. Aber das Haus rührte sich nicht. Der Wolf war entsetzt und holte nochmal Luft. Diesmal mehr Luft als beim ersten Haus. Und dann hustete er. Und das Haus rührte sich immer noch nicht. Da war der Wolf entsetzt und holte schon wieder Luft. Mehr Luft als beim ersten Mal. Und dann hustete er, was seine Lungen hergaben. Aber das Haus, es wackelte kaum und flog nicht weg. Im Gegensatz der Wolf, der durch seine großen Haare wegflog. Die drei kleinen Schweinchen waren erstaunt, der böse Wolf ist weg. Und nun ist ihm wieder langweilig. Und was machen drei kleine Schweinchen, wenn ihnen langweilig ist? Weiß ich nicht. Party. Oh yeah. Ja, das sind unsere drei kleinen Partyschweinchen. Und wenn kein weiterer Wolf ankommt, dann machen sie noch Party bis heute. Also Kinder, wenn ihr Party machen wollt, dann lieber mit Freunden zusammen und lasst keine Fremden rein. Ja, so kann auch eine Geschichte enden. Aber ich würde mal sagen, du brichst jetzt langsam mal wieder auf. Der Weihnachtsmann war bestimmt schon zu Hause bei dir oder kommt erst noch. Naja, ich wünsche dir jedenfalls frohe Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Aber wir hören uns bestimmt noch mal. Aber ansonsten sage ich erstmal tschüss und frohe Weihnachten. Day or two ago, I thought I'd take